Wenn Sie Schnarchen oder Atemaussetzer haben, haben wir eine besondere Lösung für Sie. In einem Netzwerk von Spezialistinnen fertigen wir als Experten Zahnschienen an, welche für ruhige Nächte sorgen können. Das ist wichtig, denn Schnarchen nervt Ihre Bettpartner und strengt Sie selber an, und Atempausen können sogar Ihrer Gesundheit schaden. Die Therapie mit einer Unterkieferprotrusionsschiene ist harmlos, bequem und wenn richtig eingesetzt, sehr wirkungsvoll. Wenn Sie Schnarchen oder Atemaussetzer haben, melden Sie sich bei uns. Wir finden zusammen heraus, ob eine solche Schienentherapie bei Ihnen für ruhige Nächte und freie Atmung sorgen kann. Schlafen Sie gut.